Ja, ich bin absolut geil mittig. Absolut geil mittig. Bitches und Kack, Motherfuckers. Kleingruppen sind durchs Gymnasium. Sagt der, der in Chemie en Einser herballert, ohne dass er was tut dafür. Hat's zumindest geheißen, ich weiß nicht, ob das wahr ist. Es geht übrigens weiter. Also, wieder drauf. Machen wir die Scheiße da mal aus. Jawohl, wir bedanken uns für die Zeit, die wo wir noch gekriegt haben, dass wir noch Chick uns einbauen haben dürfen. Top. Top, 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 top. Ich muss eigentlich. Kamera steht da hinten. Neben dir. Die steht da, wo das Brettl ist. Du schaust dich quasi selber an und wunderst dich, warum du nicht oben. Gut. Ja, auf alle Fälle geht es weiter. Wir haben mittlerweile in Teil 8 haben wir eine Kanalisation und da haben wir den Fettsack gefunden. So, wir haben jetzt bei den Notizen. Hat der da vielleicht noch mal irgendwas aufgeschrieben? Ja, es blutet immer noch. Was blutet immer noch? Bin schon schwach, kalt, es blutet immer noch. Aber es tut nicht mehr weh, ich habe fast Ruhe. Ich kann die Wallrider nicht mehr hören, vielleicht liegt die. Mach mal du mal ein Bier auf, bitte. Danke. Ich wollte gerade fragen, ob ich dir ein Seidel aufmachen soll. Ein Seidel. Ein Seidel Bier. Ein Seidel reinhauen. Das gefällt mir. Mei, wie mir dieser Battery Doctor auf den Sack geht. So ein Scheißdreck, interessiert mich nicht, wie weit dass er mich. Warum siehst du den Chat noch nicht, wenn das bei mir weggeht? Das weiß ich nicht. Dafür funktioniert meiner wahrscheinlich nicht. Deswegen musst du da ein wenig schauen. So, weiter geht's. Und Notizen? Nein. Ich will die Unterhaltung ein wenig weiter anregen. Lieber Zuschauer, Hyäna 279, wo bist du eigentlich her? Das hab ich eh schon mal gefragt. Ich darf nur wissen, was für Stadt oder Dorf oder was auch immer das war. Da kann man sich nicht einmal ducken in die Nein, das ist Drecksplörre. Plörre. Plörre. Das ist mein Fall, das ist mein Fall. Drecksplörre. Aber der Fettsack. Achtung, Fettsack. Was muss ich überhaupt tun? Durch den Drecks, die Plörre kommen und hoffen, dass der fette McFettfett nicht erwischt. Da möchte ich mir noch ein Stück Torte für dich. Die beißt immer aus meinen Augen. Ich will nicht wissen, wo er mir rausbeißt. Aber wo ist er? Da kannst du erst eine Zeit rumlaufen, weil ich hab ewig gebraucht. Ich schau jetzt erst einmal da umeinander, wo's da überhaupt irgendwo hingeht. Ich hab keine Ahnung. Und wie soll's da abhauen von dem? Ja gut, man kann schon laufen. Man kann laufen. Aus Massing, wo ist Massing gleich wieder? Massing ist doch von uns aus Richtung Minge, oder? Ja, klar. Da ist er auch. Ja, natürlich kann der Fettsack schneller laufen im Wasser wie ich, weil der Fette ist generell agiler wie ich. Hau doch ab, Alter! Aber wie geil, dass ich den hochgehauen hab. Ja, da läuft er so vorbei und grinst, ja. Weil er nichts anderes mehr kann, als zu grinsen. Ja, ich kann den ganz schön rasieren. Er rasiert mich schon zum zweiten Mal. Jetzt hast du dir rasiert, was ist eigentlich meins? Das ist dein. Meins. So, Phase 1, Prost, meine Damen und Herren. Wer auch immer da gerade zuschaut, ich hab vorher gerade gesehen, es sind ungefähr drei, vier, auch noch nicht viel, aber es ist ein Anfang. Aller Anfang ist schwer und irgendwie hab ich auch mitgekriegt, dass da in dem einen Raum mehrere Leute sitzen. Prost, ihr habt von sich her auch ein Bier in der Goschen. Ich hoffe mal. Was ist der da? Ja, da kann ich meins trinken. Landkreis Rottal-Inn, jetzt bin ich so ein dermaßen Orientierungs-, Alter, wo ist denn die Wohnung? Du musst da rechts da in das Loch rein. Also, da bin ich vorher schon aufgegangen, da hat's nichts gegeben. Also, da kann man auf, oder? Ja, ja, da war ich schon. Es gibt nichts mehr. Da gibt's nichts. Also, da hinten war ein Tier, da ist ja die Depp am Boden gelegen, links jetzt. Da ist nichts drin, da liegt ein Depp am Boden. Aber. Batterie auch nicht, oder was? Nein. Nüschten. Dun, dun, dun. Ich werde zu oft zitiert. Trink was aus. Da hinten, oder was? Da ist das Ding woanders. Ja, da steht er. Wodruschka. Hat sich orientiert. weitergehen. Das macht alles keinen so einen Vertrauens. Ja. Ja, und jetzt rein. Aber das schaut besser aus als das Drecksloch. Und der Schatten ist so schlecht gemacht. Da muss ich wirklich sagen, der ist so schlecht gemacht, das soll wahrscheinlich ausschauen wie eine Person, aber ist einfach nur ein lächerlicher Stuhl oder ein Fuckfinger. Mittelfinger, ja. Ah! Ich glaube, es ist ein Easter Egg. Um dem Spiel zu huldigen. Das sollte man ganz schnell. Wo bist denn du da jetzt? Wo bist denn du da? Jetzt, okay, wieder auf. Geh auf. Also auf. Und da musst du auch weitergehen. Nein, da geht's weiter. 100%. Da bist du doch hergekommen. Ah, 100%, ey. Was, da bin ich hergekommen? Ja, also wenn du dich umdrehst, dann siehst du wieder die Tür. Aber da bin ich doch nicht hergekommen. Doch, du hast die Batterie gefunden. Lüge! Doch. Das ist tatsächlich wahr. Jetzt rechts. Ja, rechts, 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 rechts. Schier, da siehst du die Tür wieder. Ja, ja, so weit bin ich schon. Ich bin bloß der Meinung, dass da auch noch irgendwas gibt, außer die eine geschissene Batterie. Scheiß drauf, die Batterie. Ja, das sagst du später, wenn du keine mehr hast. Jetzt links. Links. Ganz ehrlich, links. Mittlerweile haben wir so weit, dass uns der Typ da ständig killt, bevor uns Batterien ausgingen. Die schauen aus, als so Facecam. Rechts, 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 rechts. Oh, Batterie rein tun. Ich schau doch bloß. Jetzt bleiben Sie doch mal grimmig. Du nimmst die Spannung aus dem Spiel. Die Spannung aus dem Spiel. Da muss ich doch raufkommen, oder? Aber da gibt's auch nichts. Oder ist da die Tür, wo man durch kann? Nein. Glaube ich nicht. Okay, hast recht gehabt. Wieder eine Wand. Da muss ich rauf, oder was? Nein. Auch nicht? Links. Von da bin ich vorher runtergekommen. Links, links. Da viere und dann da links. Da ist jetzt ein kleiner Durchgang und dann kommst du in das Scheißhaus rein, wo der fette Pisser wohnt. Müssen da Kisten umeinander gurten. Geh mal, wenn jetzt einiges links an der Wand entlang, ich bin vorher rechts rum, aber da hat's nichts gegeben. Was, wenn der Ton schon wieder kommt, ich hasse ihn. Aggressivität, hey. Und mir bleibt jetzt auch nichts anderes. Ja, da ist das andere Fenster, was du dort schaust, also es gibt da. Ich geh jetzt mal ganz normal einfach geradeaus, weil dem Typen kannst du weder davonlaufen noch irgendwas, wenn er dich sieht. Ist das eine Tür? Oh, die Musik. Fickt euch doch mit eurem Scheiß, ihr lauter Perverse, die das Spiel machen. Ist da irgendwas gestanden, was wir überhaupt tun müssen oder so? Das ist Bayern schon 4:1 hinten. Bayern ist 4:1 hinten. Ja, gegen Wolfsburg. Spielt da vielleicht C-Ersatzbank? Anscheinend spielt A-Jugend. Da. Blinky! Schnell! Kannst du aufstehen? Psst. Ist ja gar nicht. Vielleicht kannst du, ist da vielleicht ein Leiter auf? Dann lauf ich jetzt einfach hin, sag das, wie es ist. Da ist ein Leiter. Kannst du irgendwie aufstehen? Oh, da wird's so dunkel. Wo ist jetzt der fette Jetzt geht Batterie aus, jetzt wo ich wieder laufe. Ah! Nein! Alter, du! Lauf! Fuck! Wo bin ich denn? Da, auf! Ah! Nein! Alter, leck mich, du fetter! Alter! Ja, natürlich laufst du neben mir. Hau doch ab! Ah, Kruzifix! Du dumme Sau! Ja, okay, wir müssen in die Mitte vom Raum, da ist ein Leiter und die siehst nur, wenn du ungefähr so 15 Meter reingehst. Kommentar? Ja, das mit dem Sound ist wirklich wahr. Das stimmt. Das nimmt mir mal am meisten. Das. Eben. Und dann die dreckigen Füße, die wo gar nicht in der Fresse sind. Da musst du wieder umdrehen. Ja, kurz Herz. Ja, du bist da falsch. Da müssen wir rein. Kurzes Herz erstillen. Wie viel Herzstillstände hat man überlebt? Bin ich jetzt gelaufen? Rechts. Heute rechts und dann geradeaus wieder eigentlich, gell? Irgendwo da, irgendwo da muss jetzt dann was vom Himmel abblenden, weil das haben wir vorher von hinten auch gesehen. Nee, das von hinten gesagt. I need to open my eyes. Hey, man, I'm not good. Are you threatening me? Oh, das kennen die meisten Leute doch eh auch nimmer. Da kennt irgendjemand Beavis und Butthead noch? Ich hab's jetzt dunkel, der Fettsack sieht mich schon wieder. Jetzt fest. Da ist. Da ist es. Da rechts, aber. Springer. Erinnert mich an Springer. Ja, du musst doch nicht springen. Batterie ist voll genug, passt. Sobald ich jetzt da im Stand raufgehe, hört er mich und kommt, 1000%. Dann sofort laufen und springen. Genau. Springen, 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 ich renne den Springer, springen, jawohl, gut gemacht. Fettsack, du wirst noch die Dinger schnell raufgehen, oder? Da ist sicher Batterie drin. Dicker Mann. Ja. Was ist kennt's, fragt er. Beavis und Butthead. Und falls ihr es nicht kennt, dann sofort ab auf YouTube. Erst wenn's bei uns fertig seid mit Schauen und Beavis und Butthead einziehen. Grandios, grandios. Beavis und Butthead. Betonung liegt auf grand und auf ios, also grandios. Was soll das? Und dann lauft er wieder weg, der Pisser. Komm, der, ha. Sagt er bei Blockmonster Nummer 4, hab ich die Ehre. Blockmonster? Aye, aye, Sir. Haben wir einen neuen bayerischen, hoffentlich bayerischen, weil sonst wirst du uns nicht verstehen, mein Freund. Und aus Barbarian Let's Play werden wir wahrscheinlich jetzt noch kein Preißen Let's Play machen. Noch nicht. Nein, das wird niemals passieren. Vorher lösche ich meinen YouTube-Kanal. Male Ward, jetzt haben wir den Male Ward. Wir haben doch vorher aber, wir haben da noch rechts gegangen, das Female Ward war zu. Das war zu. Du bist zu. Ich bin nicht zu. Du bist gekommen. Ja, bloß mal eineinhalb. Was ist das hier? So, wie immer machen. Bist du das hier? Ja, was? Weil ich von da gekommen bin. Ich weiß nicht, wenn ich nicht aufpasst. Toll! Förderlich. Scheiß verwinkelter Kack, wo kennst du noch keine Chance? Ich hasse das, wenn das so eng ist und so, und irgendwann. Ich hör nicht doch! Schau dir mal rund um die Ecke, bevor du einfach rumlaufst. Ja, cool. Alter, da unten knackt einer! Fuck you! Da ist der Penner, der wohl beklaut. Meinst? Ja, ja, da ist der Knopf. Ich weiß jetzt auch nicht, ob ich da hingehe oder nicht. Wahrscheinlich eher hinten. Tschaußen! Oh, OB ist immer gut. Ja, das ist immer gut. Boah, Licht. Alter. Ah, ist ein Ich bin am Ende jetzt halt. Ich bin am Ende. Nein, keine Angst, wir werden nicht mit Preißisch anfangen. Es wird einfach, da vorne warst du schon wieder, oder? Jetzt will der Fettsack so endlich abhauen! Das war auch nicht der Fette mit. Dir ist mir wurscht! Das ist egal, ob die dünn oder fett, die hauen mich alle. Mit dem Schlagstock, dann reißt mir's Herz aus oder was auch immer der treibt. Das bist du noch gewohnt von der Schule, muss ich sagen, oder? Dass mich Leute mit dem Schlagstock schlagen. Mhm, fett und dünn. Alter, warum? Weißt, das sind immer so 4 Meter Passagen, wo ich mit der Aber weißt, was mich jetzt ich grad in dem Moment frag? Ich frag mich, warum baue ich ein Geländer in Kanalisation? Ja, dass du da am Rand net landen kannst oder in die Treppen reinfallst. Schaut mich das an wie ein Fußweg? Ja. Halt doch die Klappe, du. Die Muse. Die Muse. Schlitz. Hauptsach der Schlitz. Weißt, Schlitz, du kannst mir mal. Finstermond sagt, I see you. Finstermond. And I hope you like what you see. I see you. I see you too. I see you. Are you American, my friend? Mister, wie heißt der? Moonshine. Finstermond wird net amerikanisch sein. Finstermond klingt net recht amerikanisch. Aber er hat zwar X vorn und hinten, vielleicht ist das amerikanisch. XX ist net so amerikanisch. Ja. Ich kenn nur 3X. Ich kenn Triple X. Einer der schlechtesten Filme, die ich jemals in meinem Leben gesehen hab. Gell, Vin Diesel ist ein Krampf für gute Filme. Genauso wie der Nicolas Cage. Da bin ich doch gekommen, oder? Da bin ich doch hergegangen und hab gesagt, oh, cool, Licht. Bin jetzt im Kreis gelaufen, oder was? Was hast du da treibst? Was soll ich da unten? Oh Gott, mein Gott. Ah, da schaut's mir nach vernünftigen. In der Tür. Schaut mich doch net so vernünftig an. Oh ja, naja. Ja, komisch, dass die net aufgeht, wenn da 1000. Oh, lecker. Ist das anrüchig? Und der Dicke ganz schön aufgeräumt. Ja, da hat er mal wieder ein paar Probleme gelöst, das war interessant. Er ist einfach ein Problem, da bin ich net hergekommen, ich bin nämlich net da durch den Schlitz reingegangen. Bist du nicht von dem Schlitz hergekommen? Du bist doch, jetzt geh ich mal. Ah, Ladescreen ist immer gut. Ist aber auch ein Stichwort, um den Controller abzugeben und mir ein bisschen mit dem Chat zu interagieren, meine Damen und Herren. Die beste Interaktion, die wir mir leisten können, ist, Prost. Gib mir einen bierkrügigen Tee und trink mal drauf. Ah, nein, nein, nein. Die Männerstation. Ist jetzt nicht so der Bierkrug, aber ist wurscht. Das ist wurscht, da ist Bier drin, das ist ein Krug. Alles, wo Bier drin ist, ist automatisch ein Krug. Und wenn's das sind, die Flaschen von der Leitschutz, dann ist es auch ein Krug. Fick dich. Wenn ich das seh. Was passiert jetzt? Schäum, du, ich schäum. Dass ich da rein kann. Ich frag mich, warum ich der gut oder zwangsreinigen muss dann da. Ja, ich muss nicht gehen. Schau weg! Schau weg! Ja, ciao. Der rührt sich schon da unten. Ah, der Pisser. Hey, wow! Sechs Zuschauer, meine Damen und Herren. Das ist neuer Top-Peak fürs erste Mal streamen. Grüße an alle. Prost an alle. Jetzt. Du gehst rückwärts aus der Tür raus, ne? Und machst die Tür zu. Ja, weil ich hab gehofft, dass mir eh nichts tut. Muss ich nochmal drin. Es ist schon lange nichts mehr durch die Tür gekommen. Hast du jetzt dein Was hab ich? Ding ausgemacht, weil ich im Chat nicht lesen kann? Ja, nein, mein Hurenhandy ist wieder ausgeschaltet. Juhu! Ja. Oh, Leute, I'm sorry. Der Chat ist ausgefallen am Handy und wir sehen den im Spiel nicht, weil wir euch da sparen wollen, dass da rechts alles zugekackt ist mit irgendwelchen Logos und so weiter. Ich mach denselben Fehler, ich schau bei mir da drin im Fernseher an und da ist Kamera. Das ist der selbstverliebte Penner. Boah, was tut das so? So, nochmal von vorn. Aber jetzt läuft der Chat wieder, jetzt kann ich wieder lesen, was ihr schreibt, aber so die letzten fünf, sechs Zeilen hab ich nicht gelesen. Tut mir sorry. Hauptsache ein Shit rein. Hä? Ich hab jetzt grad die Nachricht gekriegt mit Massing, Landkreis Rottal-Inn. Das hast du vorher schon mal geschrieben, oder? Nicht? Hab ich von der Gegenkarte, ich schieb lieber mit rückwärts rein. Wer klopft denn da? Hab ich die Ehre? Keiner da. Ist ja egal. Da will ich mal nachgucken. Finstermond, du verstehst kein Wort, wir sind aber cool. Ich bin unschlüssig, ob ich das für Nicht-Bayern durchgehen lassen soll. Aber ich glaube, ja. Vergraule dich sofort wieder die Leit. Tu ich doch net. Du bist so ein Unsympath. Ich bin kein... Du bist ein Hurensohn! Aha, gehen wir jetzt auf die Mutterebene. Ja, Mutterebene und oberste Ebene. Oberste Ebene. Für unsere Verhältnisse ist die Ebene schon relativ weit oben, muss ich sagen. Das ist qualitativ sehr hochwertig, unsere Aussage. Da geh ich die Treppe rauf oder geh ich da in den Tunnel rein? Was sagst du? Schacht oder Treppe? Jetzt sag du mir die Treppe. Ach, weiß ich doch nicht, was steht da. Was ist mit der Tür da? Was kommt die Tür? Da geht's zu dem Schacht und da ist die Treppe. Ich geh jetzt mal über die Treppe. Das schaut geschmeidiger aus. Ja, alles zu! Das war klar. Wider allen Erwartens. Wider allen Erwartens. Dann ist der Schacht. Mister Finstermond, danke für das Kommentar. Auch wenn du nicht aus unserer bayerischen Gemeinschaft stammst, gibt's offensichtlich doch noch passable Hochdeutsch sprechende Personen. Wir haben vorher die Ermahnung gekriegt, dass wir ja nicht Preißisch reden sollen. Natürlich, wenn du grundsätzlich nicht verstehst, was wir hier sprechen, ärgerlich. Aber falls es dich dennoch unterhalten tut, so gut ist mein Hochdeutsch, dann ist er fröhlich. Dann bin ich fröhlich, du bist fröhlich, alle sind fröhlich, alles ist cremig. Hui! Wenn mir Boarisch erklären. Ja. Sowieso. Notiz. Notiz. Vorlesen. Laut bitte, Herr Kanter. Laut. Ein Festmahl für die Fliegen. Ich hätte nicht gedacht, dass die Kanalisation noch schlimmer riechen könnte. Hunderte von Leichen in einem Raum, Tausende von Fliegen. Ist das der Weg nach draußen, von dem der Priester gesprochen hat? Ah. Hallo Nachbar. Wer ist mein Nachbar? Meint der Mann, wen meinst du mit Nachbar? 23. Habe die Ehre erst einmal, falls du mich mit Nachbar meinst. Ich weiß zwar nicht genau, was du meinst mit Nachbar, aber pff. Da warte ich jetzt mal drauf, dass mir irgendwas uns reinspringt. Mit dem müssen wir leben, Herr Jänner. Nachbarland. Okay. Ein Gackerlkopf. Gackerlkopf. Ein Gelbsgackerlkopf. Ja, was hat der ein Problem? Was tut er? Scheiße, zu, was tut er? Oh, oh, ja, stirb und lauf! Stirb und lauf! Ah, fuck! Stirb und lauf! Ja! Lauf! Was tue ich? Wenn der aber schuld ist, was mit dir mit. Das ist wurscht. Lauf, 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 lauf. Fuck, wohin? Ja. Jetzt. Ich kann schnell verbarrikadieren. Oh Gott. Jetzt irgendwo. Deine Batterie geht aus. Ist da ein Schrank, wo du verstecken kannst oder irgendwas? Nein, das ist ein Schrank, wo ich verschieben kann. Stirb nicht und hau ab. Ja, ich hab die andere Tür schon verbarrikadiert, da gehen wir nicht so schnell rein. Sagt er, obwohl er wusste, dass es anders kommen wird. Männer, so am Rande, versteht man uns eigentlich passabel? Ah! Was hast du welches? Der Typ da unten. Oh, fuck! Jetzt! Und zwischen. Die sind schon durch. Ja, jetzt macht die Tür auf, ist der Volkswagen der Wichser. Kriegt er irgendwann auf 100 Prozent. Wie kommst du da raus davon? Ja, oh, Mann. Schau mal zu, was er so treibt. Was ist denn reingekommen? Na. Mister Massus, Ich fürchte, es liegt nicht an unserer schnellen Sprache, dass du uns nicht verstehst, sondern es liegt am Bayerisch. Oh, fuck! Lauf! Irgendwo hin! Ja, was, wohin? Sag nix! Ah. Überspringen! Jawohl. Spring halt! Du Vollidiot! Steh doch der Scheibe! Dreh um! Lo, lo, lo. And the ruffle got the girls. Ruffle, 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 ruffle. Ja, spring halt da um! Du den Chat weg, weil ich die ganze Zeit angeklickt bin. Ja, Mann, du hast da, ja, da passt du, passt nicht. So, Männer, wir haben jetzt einmal nochmal. Ja, wie schaut's aus? Kurz, wir sehen, ob die Leute was mit dem anstellen. Sollen wir kurz warten? Bevor es dir zuhaust, ja. Dass sofort auf die losgeht, oder? Mister Finstermann, freut mich, dass du a Breckerl verstehst, was man sagt. Ah! Das ist Idiot! Oh, da kommen gleich fünf rein. Ah, da kommen auch welche rein. Ich sag nix, fuck, ich komm nicht raus. Du wirst jetzt einfach sterben. Ja, also, ah! Jetzt aus dem Weg! Na, ist das schon. Okay, es ist wieder nix mit den Typen. Hat's die schon, hat's die schon, hat's die schon. Spargelt. Spargelt? Ja, das sagt man in Bayern. Da hat sie beim Spargelt. Da hat sie beim Spargelt. Da hat sie beim Ärm drum. Ja, oder Bodyluse. Ja, ja. Kann ich nicht anstellen. Massus, wo kommst du her? Oder langsamer, Massus, wo kommst du her? Wo kommst du her? Fuck, ist jetzt da schon wieder. Ah! Weil es heißt Nachbar. Hast du da mich oder uns zwei gemeint? Oder? Also mich wahrscheinlich nicht, weil meine Nachbarn sind alle über 100. Minimum. Mindestens über 100. Minimal. Ja, wir haben übrigens einen neuen Zuschauer. Da passiert das. Der tut sich gerade ein wenig halten, den müssen wir schicken. Übrigens, Prost am Rest, meine Damen und Herren. So, jetzt pass auf. Ah, fuck, da sind schon wieder. Seh nix. Ja, Baden-Württemberg. Das lässt man zählen. Das ist gut, das lässt man zählen. Das ist wirklich, jetzt verstehe ich einen Nachbar, ist eh klar. Das war der schlechteste Sprung, den ich jemals in meinem Leben gesehen hab, Herr Kanter. Ja, jetzt mal am Sack lutschen. Tu ich dich ein bisschen anschmeichen. Das war wieder mal ein angewidertes Abbeigen. Ja, Greets nach Baden-Württemberg. Was soll ich sagen dazu? Freut mich, dass du zuschaust. Und bitte verurteilt mich nicht, ich bin normal nicht so schlecht, aber ich bin aufgeregt und nervös und das macht mich fertig, das Spiel. Ich hab's jetzt, glaub ich, schon 27 Mal gesagt, aber allein keine 10 Minuten. Nie, null. 0,0. Ja, das heißt, die Passage musst jetzt aber du fertig spielen, weil ich nicht mehr weiß, was zu tun ist. Keine Probleme. Regel den Shit. Regel richtig. Ja, ich bin nämlich wie ein Wasserwerk, ich kläre das. Ah! So schlecht war er nicht, so schlecht war er nicht. Wenn du mal genau drüber nachdenkst, so schlecht war er nicht. Ja, er ist aber gescheit, also. So, talla. Dann laufen wir mal wieder davon. Bayern! Bayern! Warum fällt der da runter? Jeder, der in der Allianz Arena schon mal war, der weiß ziemlich genau, wie sich das anhören soll. Wenn wir uns jetzt alle daheim hinhocken und schreien wir dann: Bayern! Und irgendwann, irgendwann, Der Plan is ja der, wie machen wir das? Ich kann aber mit Bayern jubeln, wenn jetzt Bayern 4:1 gegen Wolfsburg verliert. Das ist übrigens auch Sauerei. Bayern verliert gerade 4:1 gegen Wolfsburg. Wir wissen nicht, wieso, aber das ist schon gut. Ja. Wir wissen, wie spät ist es? Ja, 10:30, gut. Ah, ein neuer Besucher, der Luzekt. Luzekt! Habe die Ehre. Dann gibt's jetzt mit dem. Ich muss erst noch die Tür verbarrikadieren und now. Eine freshe Runde August ins Face. Und Herrn Blockmonster 4 hab ich noch gar nicht gegreetet. Habe die Ehre. Ja, Bayern hat grad ordentlich verloren. Gut, dass ich nicht blau-rot, sondern blau-weiß bin. If you know what I mean. Beziehungsweise für Fußball, muss ich ganz ehrlich sagen, interessiere ich mich nicht so. Ja, schon. Oder? Ja, ja. Ja, ja. I don't like football. So, jetzt schauen wir, wie wir da rumspringen können, ohne dass mich ein Behinderter ansteht. Und? Ja! Genau, bei mir. Oh, leck! Ja, Herrgott selig. Aber wir in Bayern. Ah, fick. Das ist ja nicht mehr da, was ist denn jetzt? Wir in Bayern haben halt das Privileg, dass wir eine der stärksten Mannschaften der Welt haben. Und ich möcht jetzt nix hören von wegen, wir kaufen uns zusammen oder so ein Scheißdreck. Das ist gut, das ist halt aber auch tatsächlich wahr, dass das nicht wahr ist. Eben, Bayern ist die. Das weiß sogar ich und ich befasse mich nicht damit. Das ist halt. Kurze Randnotiz, Bayern ist die Mannschaft, die die mehreren Leute aus ihrer Jugend rausholt, also bitte. Wenn ich das so beiläufig mitkrieg, was da Mannschaften wie Real und Barcelona und was weiß ich. Ah, jetzt hab ich gesund. Ah! Fuck. Zumindest immer stark. Fuck. Immer. Oh, fuck. An Kohlen auszudonnern für den Namen. Ja, aber mit dem Namen gewinnt man keine Spiele. Wir haben auch nicht zum Spaß Weltmeister geworden. Weltmeister! Jetzt kennt's den wieder mal einer, bitte, bitte. Ja, nur Viva la. Kann halt nicht mehr schmatzen. Was, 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 was? Boah, fickt's eigentlich, Pisser. Wir müssen jetzt ein bisschen Speiseaufzug drin, oder? Ja, hoffentlich. Ah! Bullshit priests guy, aren't you? His witness or whatever, you must be exhausted. Let's take a break, huh, buddy? The old two-martini lunch? Have a little confab, blah, blah, blah. Sauber anzapfen! Anzapft? Ich weiß, wie man anzapft. So zapft man an. Prost an drei weitere Leute, die zuschauen. Habe die Ehre, ich hoff, ich hoff. Genau. Wir hoffen. Wir hoffen, was? Wir hoffen, ihr versteht uns. Wenn nicht, is auch wurscht. Wenn's euch taugt, freut mich. Viel Spaß beim Gaffen, meine Damen und Herren. Wenn's uns nicht versteht, dann kann man uns ja auf Mimikspiele einlassen. Mimikspiele. I love the mountain air up here at night. Das ist die übliche Reaktion, das bin ich gewohnt. Go on, run free. Er schaut aus wie ein verrückter Doktor schon, ne? No, no, nein, Definition von verrückter Doktor. Also wie Doktor Satan, du hast Leichen. Okay, right this way. Hey, wir haben zwei neue Follower, seh ich grad. Merci an Mister Massus. Merci an Blockmonster. Wir werden jetzt übrigens, also wir werden jetzt was einführen. Man sieht uns grad nicht so, machen wir den Bildschirm hell. Hallo! Hallo! Ich kann grad nichts sagen. Jetzt wird's langsam hell. Ah, das ist hell. Wir werden jetzt übrigens was einführen. Und zwar für jeden Follower, das können wir jetzt nicht mehr einführen. Weil wir zu wenig Halbe haben. Ich sag's, wie es ist, wir haben zu wenig Halbe. Heut müsst ihr uns Aber wenn's pressiert, fahr ich einfach schnell zur Frau und hol mir einen Kasten. Frau hat immer einen Kasten. Deswegen ist sie meine Frau, verstehst? Ja. Für jeden Follower trinken wir eine Halbe. Nicht auf Wechsel, sonst können wir nach 3 Minuten nicht mehr spielen. Aber lustig war's mit Sicherheit. Aber für jeden Follower hauen wir uns eine Halbe ins Face und hören wir nicht das Spielen auf. Ich hab meine Kamera abgezogen. Das find ich net so nett vom verrückten Doktor. Übrigens, für die neue Follower gibt's eine kurze Follower-Online-Frist. Follower-Online-Frist. I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin. Geh mal mit, nach links, nach links. Ah, da ist. Tschüss! Ja! Holier than thou, Bible thumping. No offense to the man, but I sometimes worry. Blockmonster, du Berliner Schnauze. Ich kann nur Bescheid wegen Kumpel. Weißt, wo der Haus wohnt? Gut, das war so viel Berlinerisch wie, das war behindert. Tut mir leid, das war jetzt auch nicht best gemeint oder so. Ja, was tut der? Alter, ich kann ja nicht kicken, Alter. Halt ab! Was tut denn der mit dir? Hackt der jetzt den Fuß ab? Was tut der? Hat der dich gefesselt? Ja, genauso hat er die gehindert wie er schon so. Well, money becomes a matter of fate. And that's what I'm here for. It makes you. Mister Lutze Cute! Lutze Cute! Wie schmatzt man deinen Namen aus? Ich hab keine Ahnung. Was wird denn mit dir? Der ohrfeigt mich. Don't pass that on me. There's a lot for you to absorb. Ah, au. Ich glaub, der schneidet mein Finger ab. Oh, Pisser! Hat der den Finger abgeschnitten? Ja, und zwickt einer der riesengroßen, komischen Schaden. This thing. Ja, jetzt wird's wieder richtig spannend, jetzt muss ich kurz unterbrechen. Du, der hat grad deinen linken Ringfinger abgeschnitten. Und den rechten Zeigefinger. Alter, steht da der Knochen raus. Ja. Lass mich auch nicht, du Arsch. Du, das war aber keine sehr sichere Fixierung. Nein, ich bin einfach nur ultra stark. Ja, das, genau, ich war grad, war ich kurz davor, meine Damen und Herren. Geil. Die Frage ist, wie schaltet er jetzt seine Kamera ein? Ja, ja. Ja, das kriegt er schon hin. Ja, so ein bisschen. Oh, ich versteh den anderen Typen nicht grad. Der wollt uns grad foltern, schneidet uns zwei Finger ab und lässt uns einfach da sitzen. Ja, der in einem Rollstuhl, mit dem wir davonwageln könnten. Nein, wir waren eigentlich berieselt gewesen, hätte man nicht davonwageln können, aber da, wenn wir unbandig stark einen R-Knopf schütteln können, sind wir rausgekommen. Aber Cutie, also quasi Lutze Cutie. Oder wie? Bin ich richtig? Oder ist er cute? Was ich eigentlich sagen wollte, ist, merci fürs Follow. Dun, dun, dun! Follow! Follow Fest! Follow Halbi! Follow Halbi! Follow our Halbi. Ab sofort eingeführt. Follow Halbi. Dauert doch schon. So. Also, bevor es jetzt noch kurz weitergeht, ich bin schon voll heiß, ich schrei umeinander wie irre offensichtlich. Nobody! He'll kill you. He's coming now. Alter, was geht mit den Typen da drin ab? I feel so. Da ist schon wieder der Doktor. Ah! Fick dich mit diesem Spiel! Lauf hin. Da. Drück den Knopf! Bobby! Tu irgendwas! Er tut nix. Für diesen Aufzug ist ein Schlüssel notwendig. Ja, Gott sei Dank. Versteckt unter Bett. Geht das? Nein, das geht nicht. Unter dem kann ich mich verstecken. Okay. Leben die Typen da alle, oder was geht denn mit denen ab? Der hat anscheinend sein kleines Folterkabinett aufgebaut. Der komische Doktortyp, oder was? Ja. Was willst du für eine Fahrt? Hat der, ich hab vorher nicht gescheit lesen können, was der alles verzählt hat. Was hat denn der verzählt? Ist der da irgendwie tragendes Mitglied von dem ganzen Scheiß, oder was tut der da? Ich hab's auch nicht ganz mitgelesen, ich war dann irgendwie auf die Kommentare fixiert. Mann, das lenkt uns ab. Mann, ihr lenkt uns ab! Ich kann mich nicht konzentrieren auf das Spiel. Ich kann mich einfach nicht konzentrieren. Ja, kenn ich. Jetzt können wir wieder, können wir wieder runter. Gib mir Obergas. So. Da hockt der andere Typ drin, oder was? Genau, da hockt der und der ist sofort gestanden und ich denk mal, dass der fängt jetzt das Blären an, oder? Ich weiß nicht, ob der vorher. Wieso jetzt eine Schlüsselkarte? Resident Evil Style. Auf damit käme. Wo ist der Favorit, Doktor? Jetzt schreit er nimmer. Warum nimmer? Jetzt geht mein Chat schon wieder nimmer. Ich kann schon wieder kotzen. Noch em Luzi Cute sein genau. Moment, ich muss jetzt reconnecten. So, reconnected. Ich schau die ganze Zeit auf den Chat und nix rührt sich und ich denk mir schon die ganze Zeit, da blinkt doch die ganze Zeit das Ding auf. Und ich schau auf, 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 auf. Und nix passiert. Ich kapier's nicht ganz. Aber ab dem hab ich nix mehr lesen können. Minxley! Hello, Mister Minxley. Habe die Ehre. Mister Minxley, ich bin nicht sicher, ob Sie unsere Sprache sprechen. Minxley? Hallo! Minxley, das hört sich an, als wärst du in einem Film und hat die ganze Zeit irgendein Officer rufen. Ja, was Minxley, ja? Minxley, Officer Minxley! Officer Minxley! I think we got a problem here. Bin ich denn? Aber Bierger-Stream und Langeweile in einem Satz ohne Verneinung. Das kann nicht passen. Das ist zu viel Lob. Zu viel Lob, Hyäna. Das lässt mich noch einen Höhenflug kriegen. Sei nicht, ja, nicht. Ja, macht es nicht, das ist ganz schlimm. Das ist so schon nicht zum Aushalten. Mister Minxley, what language do you speak? I like it. Missus Minxley! Ooh, ooh. Was bin ich da rumgestanden? So, jetzt weiß ich nicht ganz, auf was ich reagieren soll. Missus Minxley, just a second. Blockmonster, wie geht's euch? Du hast die Berliner Schnauze am Start und wie geht's euch? Ah! Mann, wer ist er? Was tut er? Wie Arschlöcher. Das ist wieder der Doktor. Mann, ich muss jetzt wieder übergeben an Senior Birkstor. Senior Birkstor. Oh Mann, ich mag aber nicht. Doch, du machst jetzt, wir machen jetzt eine Pause. Oder wir machen eine Pause. Warte, stimmt's mal kurz ab, sollen wir Pause machen oder soll der Birkstor sich schon. Das kannst du nicht sagen, weil wir niemals Pause machen sollen. Stimmt auch wieder. Also, sind wir dafür, dass der Birkstor. Okay. Aber tun wir nochmal weiter und passt dann dabei schon. Ich wollte eigentlich 5 Minuten. So, 5 Minuten, 5 Minuten. Ja, ja. Okay. Mister Blockmonster 4. Wie geht's euch? Ist perfekt boarisch geschrieben. Für das, dass du vorher Berliner Schnauze reingehaut hast, respektable Leistung. Missus Minxley, are you still with us? Missus Minxley? And she's gone. And she's gone. But we can speak very good English too, if we want to. Poophouse. Voll die Poop. Missus Minxley, you don't understand us because we're talking German, and it's another version of German. It's a separate language of German. It's called Bavaria, Bavarian. And I'm sure you know Bavaria, when I say things like Oktoberfest or Munich, I'm sure you know what I'm talking about. Ja, fick dich, Alter. But if you like what you see, I will be, wie sagt man, Dankeschön. Ja, oder ich würde pleased. I will be very pleased. I will be very pleased if you follow us. Fuck dir halt! Vater! Alles klar. Hey, nobody likes a quitter. Mrs. Mingsley, we're not talking Barbaria or barbarian. Ja, aber we're talking Bavaria. B A V A R V A R A I N. Du Pisser, das hab ich schon gesehen. Ah! N. Bavaria. Lower Bavaria. Frag mich, wo stecken geblieben? It's a barbarian language. Das hat auch keiner gesagt. Ich krieg en Vogel mit den Leuten, Scheiße. Spring! Hups! Spring! Spring nochmal! Spring endlich! Jetzt kann ich da nicht mehr springen, oder? Nicht, jetzt, wenn ich mich einpiss. Das ist mein Erstes. Ja, wir machen jetzt eine Pause. Warum machen wir Pause? Oh, Mrs. Mingsley! Mrs. Mingsley! This is for you. This is just for you. The following Hoibe. This is Bavarian speaking lesson for beginners. Let's drink a following Hoibe ins Gsicht. Hey. Yeah. Ah! And scream like a little girl. And scream. And while you drink, you scream like a little girl. So. Aber, oh, jetzt ist mir der Twitch-Chat schon wieder abgekackt. Puja. Wo ist denn jetzt hingegangen? Jo, Männer, mal so kurz mittendrin. Kurze Pause. In 1, 2 Minuten, wenn ihr jetzt noch gleich nochmal abnippelt. Ich werde aber nicht abnippeln. Natürlich wirst du abnippeln, du nippelst schon zum fünften Mal, ja. Spiegel. Okay. Mrs. Mingsley, you never heard of Bavaria? I can't believe it. Where are you from? Mrs. Mingsley, where are you from? Solang das nicht geklärt ist, wird nicht auf Pause gedrückt. Ah. Schnauze. Ja. Genau, jetzt geht er natürlich weiter. Bavaria. Seriously? Hold up there, buddy. Ja, wir müssen mal da. Mrs. Mingsley, where are you from? You can't have heard of Bavaria. That's not possible. We got the best beer in the whole wide world. Where the beer comes from. Warum wird's denn heller? Ich seh überhaupt nichts mehr. Fick dich. Ja, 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 ja. Ja, boah, also wenn du die, ja, it's gone. You're from America and serious don't know what Bavaria is? So, I say you something. Open another tab in your browser. Type into Google Bavaria. It's not possible you don't know what Bavaria is. But now we make a short break, about 5, 10 or 15 minutes, and after that we go along. Und für unsere bayerischen Freunde, die wo da sind, wir machen eine kurze Pause, hauen uns nochmal eine Kippen oder zwei oder drei ins Gesicht und dann werden wir weiterspielen und dann wird sich der Herr Birger wieder mal ordentlich einpissen dürfen, nicht nur ich. Prost! Meine Damen und Herren, Ladies and Gentlemen, sag mal, das Bier umfallen lassen, ich hätte dich erschlagen. Prost! Mrs. Mingsley, you have to Google what Prost means. P-R-O-S-T and Bavaria. See you in 10 minutes. Ja. Bis in 5 bis 10 Minuten. Bis dahin machen wir kurze Pause und wir sehen uns dann. Habe die Ehre. Lang und friedlich. Stream beenden.